Ja, grüße Freunde, heute aus dem Instagram-Corner im Irenental. Wir haben ein bisschen die Local Heroes filmen. Der dreckig ist, die 97er. Ich auch. Erster Dirtnap heute. Ja, neue Saison gibt es natürlich auch noch. Von der Fata Morgana, ein Hausmotoranhänger. Und kaum spricht man von der Sonne, erscheint sie auch schon am Himmel des Irenentals. Fata Morgana 1984 auf einer RC36, Baujahr 1992. Ich darf am liebsten 8 Liter saufen. Ja. Das ist so unglaublich. Jetzt sind wir hochgefahren. So, seid ihr zufrieden? Ja, Reifen nutzen uns leicht, so habe ich mir das vorgestellt. Schauen wir gleich. 2-3 so Minuten länger und dann wäre er komplett. Jetzt bräuchten wir so eine mobile Temperaturmesseinheit. Das wäre interessant. Da wäre ich echt gespannt, was das kann. Aber ich schätze mal nicht mehr als 60 Grad, also über 60 Grad geht es auf keinen Fall. Kann man angreifen. 50 Grad vielleicht. Brav gefahren, brav gefahren. Ja, so muss War heute aber ein bisschen riskant umgedreht. Wenn ich gleich dreimal Regelange links rauf und dann So, machen wir noch einmal einen Schwenk für die Leute. Die Rosa kennt es schon vom letzten Mal. Ich weiß nicht, ob das scharf ist. ein bisschen Nebel. Ja, so und jetzt machen wir den Test. Moritz, rauchst du? vielleicht. Nehmen wir mal eine Zigarette raus und dann schauen wir, wie ruhig die Hände sind. Das ist der Test, genau. Adrenalin, ich zitter auch ganz leicht. Also, Adrenalin die Hände zittern auf alle Fälle. Nein, das schaut aber okay aus. Wie schaut der Reifen aus? leider ganz schön zerstört.
Und unter Mindestprofi. Bestimmt. Ja, leider nur eine Woche kalt. Ich habe seit letzter Woche drauf. Ja, wunderbar. Seit letzter Woche drauf, wie viele Kilometer? 1800 sowas. Passt, ja, da ist er fertig. Ja, kein Geld für neue Reifen. Jetzt wird erst einmal das Bike in die Garage gestellt. Echt? Moritz, hast du auch ein Instagram? Ja, voll. Moritz.Wilhelms, mein Name. Moritz.Wilhelms, ich verlinke es unterm Video. Freunde, lasst mir ein Like da, lasst mal ein Abo da, lasst mal einen Kommentar da. Aus dem Irentental. Auf Wiederschauen.